Okay, schauen mer mal. Das hab ich jetzt gar nicht alles lesen können, weil's so schnell gegangen ist. Gut, da haben wir jetzt der strenge Rechtsverdreher. Dann haben wir das Laubtag-Massaker. Verbesserter rasender Stier. Allerdings kostet er 84.540. Dann haben wir die halbautomatische Flinte Lorelei. Da haben wir klebrige Klebgranaten. Wollen wir uns denn a neie Knarre kaufen? Vielleicht die da? Okay. Dann geht's auf. Ich glaub, jetzt haben wir noch eine Mission. Versteck des Anführers. So, eine Mission noch. Dann hätten wir das Projekt abgeschlossen. Allerdings müssen wir da erst einmal durchkommen. Ach so, gibt's einen direkten Bossfight? Ach so, ich hab gemeint, wir haben noch so einen typischen Level vor uns. So, jetzt komm. Oh, das war nicht gut. Ja, den haben wir ja fast, also. Oh oh. Also. Das war weniger gut. Jetzt komm. Jetzt kommen die auch noch. Oh, das wird man schicker, dass der endlich kaputt geht. Ach, die können da durch? So, jetzt hat. So, bumm, weg is er. Oder? Ach, jetzt geht's jetzt richtig los. Scheiße, und wir sind so langsam. Ich befürchte, das dun wir gleich nochmal mache. Tja, das könne mer eigentlich abbreche, weil wir z'schwach sind. Wir brauchen mehr Geschwindigkeit, das heißt einen anderen Rucksack. Genau, mit dem könne mer nämlich schneller laffe. So, wir machen weiter. Und zwar bei Shoot Many Robots. Und wir sind beim letzten Mal gescheitert im Versteck des Anführers. So. Denn wir treffen da ja auf den Endgegner. Gut. Jetzt hoff ich, dass ich den mal schaff. So, nehmen wir erstmal die Raketen her. Wir müssen alles draufhauen, was geht. Um den schnellstmöglich kaputt zu machen. So, jetzt komm. Okay, das war der erste Part. Jetzt aber kommt der schlimmste Teil. Denn jetzt haben wir ihn an der Backe. So, und jetzt ist Jump'n'Run angesagt. Denn wie wir wissen, langt e Berührung und dann sind wir schon im Arsch. Ja. Gut, mit der Springerei da wird es noch ganz kompliziert. So, dieser Volllaufer geht ja eigentlich noch. Aber danach die Treppen auf wieder. Oh, das wird eng. Weit war's nimmer gewesen. So, also wieder von vorn und wir können ja leider nicht dazwischen speichern. Deswegen müssen wir immer das wieder von vorn spielen. So, jetzt konzentrieren. So, wir müssen jetzt schnell sein. Gut. Und jetzt? Jetzt hammer zumindest omat. Ach, das war's. Tja, Leit, damit hammer's durchgespielt. War ja doch gar nicht so schwer, wie ich gedacht hätt. Ich hätt gemeint, jetzt gibt's noch den fetten Bossfight. Genau, jetzt gibt's erst einmal en Abspann. Und die schwierige Stufe spielen wir nicht, also zumindest nicht, indem wir's aufnehmen. So, das war's mit Shoot Many Robots. Und dann sag ich, habe die Ehre.